Berlin X. Der Rosinenbomber verlässt den Tempelhof. Wir stehen hier auf der Bahn 27 rechts in Berlin Tempelhof auf dem schönsten Flughafen der Welt. Delta Charlie Triple X-Ray, thank you. Stand by, please. Und wir alle haben eine Träne im Auge. Delta Charlie Delta, Lima Hotel. Und wir alle haben eine Träne im Auge. Wir stehen hier auf der Bahn 27 rechts in Berlin Tempelhof auf dem schönsten Flughafen der Welt. X. Der Rosinenbomber verlässt den Tempelhof. Danke für alles. And we are ready now. Delta Charlie Triple X-Ray, thank you. Stand by, please. Delta Charlie Delta, Lima Hotel. Wir stehen hier auf der Bahn 27 rechts in Berlin Tempelhof auf dem schönsten Flughafen der Welt. Und wir alle haben eine Träne im Auge. Und wir alle wissen warum. Und Sie wissen auch warum. Wenn wir irgendwann wieder hier hinkommen, werden wir wieder eine Träne im Auge haben und auch wissen warum. Wir sagen auf Wiedersehen. Delta Charlie Delta Lima Hotel, number 2 is now ready for departure. Delta Charlie Delta Lima Hotel, Delta Charlie Triple X-Ray, Tempelhof formation, wind is 2506 knots, runway 27 right, and runway 27 left, cleared for takeoff. Auf Wiedersehen.